Spaß für Kinder. Hey! Hui! Juhu! Oh oh! Puh, ich wäre beinahe runtergefallen. Braucht jemand Sprit? Hä? Ja, ich. Zack, gib mir bitte einen Kanister voll. Das macht 30 Moneten. 10, 20. Ich habe leider nur 20. Kein Geld, kein Sprit. Tut mir leid. Oh, ein Geldautomat. Ich heb einfach von meinem Konto Geld ab. Hey, geh auf! Bitte PIN eingeben. Was? Gib mir mein Geld. Benehmen Sie sich, sonst rufe ich die Polizei. Oh Mann. Zack, hast du einen Schraubenzieher? Ja klar. Danke. Ich hol mir mein Geld selbst. So. Oh! Oh! Autsch. Hören Sie auf damit. Du bist clever. Daten speichern, Daten speichern. Wow! Juhu! Keine Bewegung. Crusher? Du verstehst das falsch, Blaze. Ich will nur mein Geld. Ja, klar. Oh! Stopp! Hopp, hopp, da bist du ja. Oh, oh. Ich kann mich nicht halten. So, hör mir doch mal zu. Oh. Autsch. Jetzt hab ich dich. Ich hab den Geldautomaten nicht ausgeraubt. Ich wollte doch nur mein Geld. Crusher, hier hast du deine 10 Moneten. Was? Warum bist du denn vor mir weggefahren? Du hast mir ja nicht zugehört.
Warte. Es tut mir leid. Ich habe mich geirrt. Ich bin kein böses Auto. Okay, manchmal vielleicht. Sollen wir gemeinsam die neue Piste ausprobieren? Ja, gerne, Blaze. Aber zuerst brauche ich Sprit. Alles klar. Hier ist dein Sprit. Dankeschön. Gehen wir. Ich hoffe, unser Video hat dir gefallen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.